Hallo zusammen. Gestern hatte ich ein kleines Video eingestellt, in dem ich den Song Sound of Silence mit dem PSR S970 interpretiert habe. Nun haben mich da gleich einige Anfragen erreicht. Wie klingt denn sowas mit dem Korg PA1000? Nun, ich spiele einfach das gleiche Stück einmal mit diesem Keyboard und dann merkt man, beide Keyboards sind nach meiner Meinung gut. Es ist eine reine Geschmacksfrage. Jedes Keyboard hat einen eigenen klanglichen Grundsound und da entscheidet letztlich der persönliche Geschmack, welches Keyboard besser passt.